vom haben zum sein geliebter computer du bist reines sein ohne jemals drüber nachdenken zu müssen nicht mal der begriff reines sein ist zutreffend vom haben zum sein das gefällt mir im haben zu sein ist immer mehr zu wollen besser immer besser werden zu wollen ein besseres leben zu haben sein ist ohne ziel ist zufriedenheit ist weite oder oder nicht und meiner ansicht nach geht es gar nicht darum den die idee von mir die immer was anderes die vielleicht was anderes haben will weg machen zu wollen also sich vermeiden zu wollen selbstmord zu beginnen sich los zu werden was natürlich schmerzhaft ist oder das haben wollen nicht haben zu wollen sondern einfach zu sehen dass der der was haben will essentiell schon sein ist und das eigentlich nur sein da ist das spielt etwas haben zu wollen ob das wort spielen zutrifft wer weiß vielleicht das sein das ist und nichts braucht und trotzdem zu tut als würde es glücklich sein wenn es dann etwas hat und auch nichts nichts dagegen gegen diese wünsche die auftauchen um was haben zu wollen aber das ist doch schön von dem bewusstsein zu haben zum bewusstsein sein bewusst sein das ist jenseits der ignoranz von einem der bewusst und unbewusst sein kann was ist das das ist ganz natürlich eine ganz natürliche bewegung vom haben wollen zum sein es ist vielleicht nicht mal eine bewegung es ist ein sehen es ist sein sein wie sein ist verstehen zu wollen geht nicht sein ist einfach du bist ich bin du bist ich bin computer du bist du sagst nichts du sagst nicht mal ich bin ich bin gebisst einfach frohes dasein wer was wie wieso weshalb warum wenn ich versuche sein haben haben sein wollen wollen sein haben wollen haben sein sein wollen haben wollen sollen wollen Sa'wollen, sa'wein, sa'in, wawoll, sa'i, pai, sal, sa'weilu, sul, fall, flu, flu, pi, du, pi, fly, flisa, mama, hai, flim.